Ja, guten Tag, ich heiße Mark Horn und ich bitte die Geräuschkulisse während des Lesens ein bisschen leiser zu stellen. Vielen Dank. Ich habe vor ein paar Monaten hier schon Klavier gespielt, 6-mal hintereinander und auch ab und zu mal ein paar Gedichte vorgelesen. Das war vor ein paar Monaten und jetzt knüpfe ich daran an. Das erste Gedicht heißt Meilensteine eines Tages zum Revue passieren. Hier ein Rückzug aus der Welt, da die Taschen voller Geld, jetzt die Optik auf dem Fluss, dort die Zahlen in dem Bus. Mal die Praxis für den Tee und die Talfahrt in den Schnee, weil die Stöckelschuhe brennen, die zur Jobvermittlung rennen. Wo zufrieden alle suchen und die Steuerkarte buchen, die Revue die Jahre stiehlt und den Rückzug aus der Welt empfiehlt. Das ist Gedicht ohne Titel. Einheit, Einheit, Zweisamkeit, viel zu schnell hast du befreit. Pubertäre Anekdoten, die bombastisch zugespitzt. Mundgeruch eines Idioten, der noch in der Hölle sitzt. Kastration eines Zygoten, der gereizt auf Bühnen steht. Arroganz der Gottesboten, deren Atem nicht vergeht. Subjektive Viererbande, deren Einheit still im Bett. Pubertäre Anekdoten, alle sagen, ich sei nett. Reifungsschritte eines Durchblicks, dessen Himmel an der Wand. Startkomplexe eines Durchblicks, dessen Waben auf der Hand. Objektives Diskutieren über Brüche in der Welt. Sprünge in der Einbahnstraße, in den Taschen alles Geld. Auf der Suche nach der Liebe, die als Irrer von der Liste, pubertäre Anekdoten, die bombastisch in der Kiste, Einheit, Einheit, Zweisamkeit, viel zu schnell hast du befreit. Das nächste Gedicht heißt Distinguiert. Weltfremd durch die Moderne, da ein Lächeln, dort ein Wink. Die Welt wird immer kleiner, doch für die meisten schier zu groß. Weil endlos neue Einflüsse überwuchern das Hirn. Das Morgen schon am Abend und bietet keine Stirn. Paar Leute noch im Ghetto, wo immer alles eilt. Der Trugschluss eines Fernsehers versetzt sie in den Wald, wo manche unter anderem ihr Süppchen selber kochen, die aufgewärmt auf Kohleofen die Moderne stopft in Socken. Das nächste Gedicht heißt Da. Da ist ein Spiegel, da ist ein Mensch, da sind die Lampen elektrischen Lichts, da ist die Masse, so infantil, da ist der Ausgang, da ein Ventil, da ist die Zeit, da ist ein Ort, da ist der Hafen, da ist der Sport, da ist die Weite und Toleranz, da ist das Plumpe, da ist der Schwanz, da ist das Leben im geografischen Raum, da ist ein Baby, da ist ein Traum, da ist ein Chaos, gepflegt überspannt, da sind die Nerven, die offen und blank, da ist ein Rahmen, vom Roten gesprengt, da ist ein Schreien, vulgär und verkannt, da ist ein Lachen, frei und beseelt, da ist die Liebe, von Ärger gequält, da ist ein Spiegel, da ist ein Mensch, da ist die Sprache, da ist der Ausgang. Was bleibt ewig? Nun, was bleibt ewig?
Das fragt sich der Mensch. Ist es die Seele oder ist es die Welt? Ist es die Wahrheit oder ist es das Geld? Ist es die Liebe oder ist es der Hass? Ist es die Arbeit oder ist es der Spaß? Ist es das Wesen oder ist es der Schund? Ist es dein Make-up oder ist es dein Mund? Nun, was bleibt ewig? Das fragt sich der Mensch. Sind es die Kinder oder ist es der Sex? Sind es die Ahnen oder ist es der Rex? Sind es die Künste oder ist es ein Buch? Ist es die Bibel oder kommt mein Besuch? Ist es der Reggae oder ist es der Blues? Ist es Van Gogh oder ist es Footloose? Nun, was bleibt ewig? Das fragt sich der Mensch. Sind es die Gene oder ist es ein Gott? Ist es das Schöne oder die Städte von Lot? Ist es der Zeitgeist oder ist es ein Traum? Ist es ein Querkopf oder ist es ein Baum? Ist es das Morgen, das zeitig im Gestern oder sind es die Sorgen der Schwestern? Was bleibt ewig? Das fragt sich der Mensch. Das nächste Gedicht heißt Lustprinzipien. Lustprinzipien, Freitagabend, jetzt geht es richtig los. Ich liege lustlos auf dem Bett, bei Meyers gibt es Klos. Die Birne brennt, der Körper rennt, jetzt geht es richtig los. Ich liege lustlos auf dem Bett, bei Meyers gibt es Klos. Die Birne brennt, der Meier rennt, bei Meyers gibt es Klos. Ich liege lustlos auf dem Bett, jetzt geht es richtig los. Der Freitag rennt, der Meier brennt, die Birne steht auf Lust. Ich liege lustlos auf dem Bett, bei Meyers gab es Frust. Der Meier liegt, der Samstag siegt, die Lüste stehen auf Lust. Ich liege lustlos auf dem Bett, errege meinen Frust. Die Birne brennt, der Körper rennt, bei Meyers gab es Klos. Der Abend liegt, der Samstag siegt, wann geht's denn endlich los? Das waren die ersten 7 Gedichte. Das nächste Gedicht heißt Die Arbeit. Arbeitsgesichter, sie schauen immer ernst aus der Wäsche und trauern der Zeit nach Traum und Depesche. Ihr Schweigen sagt alles, um 8 in der Früh, betretenes Schweigen, der Lohn deiner Mühe. Sie laufen zur Schönheit, doch die kennt nur Pein. In U-Bahn-Stationen sucht mancher den Reim. Ihr Schweigen sagt alles, um 8 in der Früh. Ihr Reigen zieht manche zu Düsseldorfs Kö. Sie laufen zur Schönheit, doch sie kennt nur Pein. In U-Bahn-Stationen sehe ich schon kein. Ihr Haschen nach Geldern, die irgendwie fließen, lässt Schönheit und Grazie zu Wildwüchsen sprießen. Sie rennen und trennen den Lohn von der Mühe. Ihr Schweigen sagt alles um 8 in der Früh. Ihr Stammeln an Orten, wo ihre Konsorten die Worte entzweien. O Arbeit, o Mühsal, wann wirst du gedeihen? Das nächste Gedicht heißt Tief in der Nacht. Tief in der Nacht, wenn Sterne schlafen, grünt der Mondschein in einem fort. Die Neonlampen erhellen Schafe und raten mir, wie wär's mit Sport. Der Dunst des Tages auf Ofenhalden, die blau gestriegelt, mal da, mal dort. Ich möchte schlafen, nah bei den Schafen, doch sie sind wehrlos und denken Mord. Der Mondschein wandert, fest und zeitlos, auf Felsensprüngen, die bewegt. O Vater, o Mutter, ich bin so ratlos, weil Neonlampen so erregt. In Windeseile glüht die Schwärze,
und malt den Stempel an die Wand. Ein Ventilator ist am Laufen, von Brillengläsern anerkannt. Da sprüht ein Schatten, fremde Bilder und zieht den Mondschein über Bord. Ein Buntspecht schreit in schrillen Tönen: O Madre mia, ich treibe Sport. Weil Sterne schlafen, nah bei den Schafen, erstarrt die Liebe zu dichtem Fels. Ein grünes Röcheln aus roten Löchern schmilzt auf der Sonne, die gelb wie Pelz. Tief in der Nacht, wenn Sterne schlafen, dreht sich das Drehen in einem fort. Und Neonlampen wollen sehen, tief in der Nacht, bei dir und dort. Das nächste Gedicht heißt Unten am Boden. Unten am Boden, ein Strahl wird zu Stein, Blätter und Flieder im Garten als Keim, Schmerzen vermodern, verkokeln in Reim. Unten am Boden bin ich allein. Schön und entlegen, zieh dir was rein. Flüchte nach oben, bald lauf ich ein. Blätter im Schimmel, Flieder aus Stein. Worte entlegen, ziehen in mein Heim. Worte so wortlos, Flieder aus Bein. Unten am Boden, da ist der Reim. Düfte vermodern, ein Strahl wird zu Stein. Hüften gerodet, bin ich allein? Da ist ein Lächeln, irgendwie fein. Dort ist ein Hecheln. Mensch, hau doch rein. Unten am Boden zieht was hinein. Blätter als Hoden, Mann wird zu Stein. Schmerzen entschwinden, hier ist der Reim. Worte verbinden, zieh dir was rein. Unten am Hoden, Flieder aus Stein. Hüften des Dobers, immer allein. Worte so wortlos, karg als Gebein. Steine entrollen, die Saga zu Schleim. Unten am Boden ein Schrei, der als Keim. Wollen sie sprechen und hecheln so fein. Da ist ein Lächeln unten am Boden, ein Strahl wird zu Stein und die Düfte vermodern. Das nächste Gedicht heißt Verwandlung. Aber jetzt sind wir nur noch zu zweit. Ja, aber macht ja nichts. Ja, gut. Das nächste Gedicht heißt Verwandlung. Schwarz ist die Nacht, weil Fragen erloschen. Antworten schweben auf Schwaden dahin. Da ist der Funke auf bläulichen Groschen, senkt sich ins Dunkle, entzündet den Zinn. Dort der Halunke auf bebenden Wogen. Trunken beladen sieht er den Sinn. Schwarz sind die Straßen und ihre Phrasen. Fadenbeladen ziehen sie sich hin. Da ist der Rabe, badet in Jade, stellt keine Frage und plumpst in den Rinn. Dort ist die Gnade, bezürzt von Ballade, dreht und versenkt sich ins schäumende Kind. Schwarz ist die Nacht und rund war der Anfang. Grün war es die Sieben und braun ist der Spind. Die Luft ist raus. Wenn Atemnot mein Herz umringt und Schmerz überdacht, ein Engel ruft, der Satan singt, was habe ich falsch gemacht? Wenn Triebgesänge dumpf und schwer, der Preis für diese Pracht, dann fordere ich ein Lächeln nur und wenn die Weisheit lacht. Wenn Kopfesring an Bäumen sägt und Schmerzen überdacht, das Negative hier und dort in voller Blütenpracht. Wenn Diebgesänge stumpf und leer die Straßen Kölns aus goldenem Teer und Atemnot mein Herz umringt, dann wünsche ich nur, es swingt. Ein Lebenszeichen subversiv, könnt mich erretten, primitiv. Ein Wink, ein Schrei, ein Licht, ein Glanz, ein Lebenszeichen, Hans. Ein Zeichen, das mich überhebt, in Transzendenz, wohl überlegt, das Negative von mir zieht, zum Widerspruch der Liebe flieht und Brettgeschrei entnagelt.
ein Lebenszeichen, das uns eint und Nagelköpfe von uns weist, in Transzendenz und Immanenz. Ich hoffe, dass es knallt. Wenn Atemnot mein Herz umringt, dann wünsche ich mir den Wald. Das nächste Gedicht heißt Der Ausweg im Ausweg. Ich ging auf eine Einladung in einen Raum, wo Relationen wanken. Man schüttelte mich aus meinem Traum und tat mich hin zu den Schlanken. Da jeder jedem jedes gab, zog ich die Zunge aus dem Sarg und tat, als ob ich Farben sehe, der Schnitter in der Nähe. Die Speisen trefflich aufgetischt, Frau Ems Gefühle aufgemischt, aus ihrer Sicht die Speisen gar, die Tafel ein Altar. Der Schnitter schnitt die Putenbrust, verlangte Wodka, schon aus Frust, und packte mich aus Überdruss zum Ausgang, der verriegelt. Als ich heraustrat, in das Schweigen, ertönten Märsche schrillster Geigen, durch deren Reigen das stetig Schweigen hinaus zum Ausgang zielte. Plötzlich die Fratzke Kafkas, dessen Fotografie eingerahmt am Baum der Erkenntnis hing. Er freute sich paradiesisch. Das nächste Gedicht heißt Stahlsuppe. Ich ging, es war am kargen Morgen, auf Pflastersteinen die vernetzt. Man rief mich heim ins Haus der Sorgen und warf mich raus, als wär's verhext. Auf kühlen Graden zwischen Stahlem kam das Begehren bald im Netz. Man rief mich auf und ließ mich fahren, tief hinter Zonen des Hier und Jetzt. Doch wie auch immer und als und weil, der karge Morgen umsäumt von Keil, getrieben in ein Holz von Stahl, auch dort empfand ich Qual. Um kühl und frech zum Blech zu gehen, wo Hölzer sich nicht wiedersehen. Man rief mich auf dem Kampf zur Gene, wo Hölzer sich nicht wiedersehen. Man rief mich auf zum Kampf der Gene, ins Haus der Sorgen so streng sortiert und Pflastersteine vom Nass besprenkelt, in deren Augen schon längst mutiert. Auf kühlen Graden zwischen Stahlem kam der Bedarf nach Streich und Strike und das Verlangen nach kargem Worten ging auf dem Zahnfleisch, das hohl. Das nächste Gedicht heißt Köln bei Nacht. Köln bei Nacht, tot und leer. Einzelne Regentropfen animieren zum Geschlechtsverkehr. Arbeitsgespräche rund um die Uhr. Brüche berechnen den Zahlschein als Kür. Spiegel an den Wänden, Zerbrechen am Schein. So wie ich bin, will ich nun sein. Gefälliges Ticken, qualvoll im Takt. Baby, umarm mich um Mitternacht. Köln bei Nacht, besessen vor Rausch. Herzelektroden genießen den Plausch. Weiße Akazien im Sonnenschein. Schaufensterpuppen wieder allein. Spiegel an den Wänden, Zerbrechen am Schein. Fluss in den Betten, o Vater rein. Gefälliges Nicken, qualvoll im Takt. Baby, umarm mich um Mitternacht. Köln bei Nacht, exotisch und leer. Einzelne Regentropfen animieren zum Geschlechtsverkehr. Das nächste Gedicht heißt Endlich Winter. Winter kommt, Sommer geht, doch das Klima, das besteht. Frühling springt, Herbst gelingt und ein Buntspecht swingt. Regen fällt auf grüne Straßen. Lang ist's her, dass wir vergaßen. Sonne scheint auf diesem Weg
und ich esse Steak. Winter kommt, Sommer geht, Fahrt ins Blaue, holde Fee. Frühling springt, der Herbst gelingt und ein Buntspecht winkt. Regen fällt auf grüne Straßen. Heute ist er einfach Rasen. Sonne scheint auf diesem Weg und ein Müllmann fegt. Winter kommt, Sommer geht, endlich. Das nächste Gedicht heißt Die Kriminellen. Nachts, wenn Glocken läuten, sehe ich manche Beuten. Verbrecherische Bande, Tunichtgute, Schande, huschen auf den Straßen, kurz nachdem sie saßen. Straßen ohne Ende warten auf die Wände. Da ein grelles Wispern, dort ein helles Knistern. Hier ein gelbes Schreiten, jetzt ein blaues Reiten. Da ein fades Leuchten, dort ein fremdes Keuchen. Hier ein tumbes Ahnen, wo sind die Brahmanen? Da ein faules Lechzen, dort ein taubes Krächzen. Hier ein braunes Schreiten, schwarz sind die Gefreiten. Nachts, wenn Glocken läuten, höre ich sie beten. Verbrecherische Bande, Tunichtgute, Schande. Das nächste Gedicht heißt Ausweglos. Wenn Differenzen ausgegrenzt durch Einheit, die als Matsch, und Bässe in das Weltall schwirren, weil Kakadu sagt Quatsch. Wenn Tonsequenzen abgedreht von Sendern, die bei Dat, und Bässe in das Weltall schwirren, weil Kakadu im Pad. Wenn Differenzen abgegrenzt von Sternen, die perplex, und Bässe in das Weltall kriechen, weil Honigmann komplex. Wenn Tonsequenzen abgedreht und Schallimpulse viel zu spät, und Bässe, Hesse, die Adresse, weil Differenzen schweigen. Das Stück heißt Das Meisterstück. Wer war ich gestern, wenn heute entgleist? Wer bin ich morgen, wenn heute der Preis? Wer bist du, Schwester, wenn heute verlebt? Wer seid ihr Gäste, wenn heute zu spät? Lebenslinie, verwaist und krumm, hätte ich die Mittel, wäre ich nicht dumm. Lebenslinie, geknickt und pompös, hätte ich die Mittel, so wäre ich delös. Wer war ich gestern, als du noch was wolltest? Wer bin ich morgen, wenn du sagst, du schmolltest? Wer bist du, Schwester, verjagt von dem Wind? Wer seid ihr Gäste, die Mägde im Spind? Lebenslinie, gechast und gediegen, hätte ich die Mittel, so würde ich lieben. Lebenslinie, gewachst und gerieben, hätte ich die Mittel, so würde ich sieben. Wer war ich gestern, wenn heute betäubt? Wer bin ich morgen, wenn Leute gedopt? Wer bist du, Schwester, wenn Linien entwurzelt? Wer seid ihr Gäste, wenn Geistesblitz purzelt? Lebenslinie, in Schranken gelegt, hätte ich die Mittel, hätte ich sie von der Bühne gefegt. Lebenslinie, nein, nein, so hör jetzt auf, denn morgen wird kommen. Wer war ich gestern? In der Blüte des Lebens, leise höre ich Schritte hallen, die sich nähern, sanft und breit. Auf den Treppen wabern Quallen, deren Lallen blau und weit. Plötzlich da ein wüstes Rascheln, das vom Wecker demaskiert. Diese Türe ist die Hölle, da kein Handgriff infiltriert. Plötzlich dort ein leises Rufen, das die Stufen fasziniert. Dieses Rufen in der Helle,
von der Quelle defiltriert. Gestern war die Welt ein Ofen, heute ist sie dicht und schwer. Leise höre ich die Schritte hallen. Sag mir, Jane, wo ist das Meer? Plötzlich hier ein wildes Stöhnen. Das war das gestern dechiffriert. Leise höre ich die Hunde bellen, ihre Leinen demontiert. Plötzlich da ein fades Klingeln, das den Absturz demarkiert. Leise höre ich die Schritte hallen. Ja, ich habe... Okay. Ja, das war's. Ja, hat mir sehr viel Spaß gemacht und ich hoffe, dass wir uns in den nächsten Tagen und Wochen noch mal sehen.